F wie Fantasie Woran denkst du? Möpste. Ich auch. F wie Fürsorge Geht mir schon besser, ich gehe lieber auf Nummer sicher. F wie Freundschaft Haha, ich küss meine Mutter geiler als sie euch. Deutlich geiler. Modern Family präsentiert die schönsten F-Wörter, die das Lexikon zu bieten hat. Ihr Puzzis! Wahnsinnig witzig, wirklich! F wie Family. Heute 18.30 Uhr auf Comedy Central. Diesmal lautet unser Lieblings-Effort Football. Ich hab gewonnen, ich hab gewonnen. Wir haben gewonnen, wir haben gewonnen.